Hallo! Wir beschäftigen uns heute wieder mit Datenbanken und sprechen diesmal darüber, wie wir Ergebnisse von SQL-Abfragen noch zielgenauer machen können. Im Ergebnis einer SQL-Abfrage können nämlich manchmal identische Zeilen vorkommen, was das Ergebnis unübersichtlich und ungenau macht. Lasst uns rüber in die Bäckerei gehen, dort sehen wir uns die Lösung dieses Problems genauer an. Es gibt SQL-Abfragen, bei denen wir bereits vor der Ausführung wissen, dass im Ergebnis Zeilen mehrfach vorkommen können. In bestimmten Fällen wollen wir das jedoch nicht. So sollen zum Beispiel bei einer Ortsabfrage die unterschiedlichen Orte nur je einmal angezeigt werden. Wie können wir diese Duplikate herausfiltern? Dazu gibt es das Schlüsselwort distinct und das schauen wir uns jetzt genauer an. Hier sehen wir den generellen Aufbau einer SQL-Abfrage. Das Schlüsselwort distinct kommt nun direkt hinter das Select. Danach folgen die Namen der Spalten, die wir ohne Mehrfachanzeige darstellen wollen. Aber sehen wir uns das besser gleich an einem Beispiel an. Da wir hier in einer Bäckerei sitzen, suchen wir uns das Beispiel auch gleich aus dieser Domäne. Nehmen wir an, die Bäckerei hat ein Gewinnspiel veranstaltet und die Daten zu allen TeilnehmerInnen können wir in Gewinnspielteilnahme nachsehen. Dort gibt es unter anderem die Spalten Vorname, Nachname, Postleitzahl und Ort. Wir möchten nun wissen, aus welchen Orten Personen teilgenommen haben. Dazu schreiben wir zunächst unsere Abfrage, noch ohne Beachtung der Mehrfacheinträge. Das heißt Select Ort, weil wir alle Orte haben möchten. Und zwar von den GewinnspielteilnehmerInnen, also from Gewinnspielteilnehmer. Mit dieser Abfrage erhalten wir nun fast das gewünschte Ergebnis. Es kommen hier jedoch eben noch Orte mehrfach vor, wie beispielsweise Klagenfurt oder Wien. Da wir diese doppelten Resultate nicht haben möchten, fügen wir der Abfrage das Schlüsselwort distinct hinzu. Und schon erhalten wir eine redundanzfreie Auflistung aller Orte. Zu beachten ist, dass auch fehlende Daten, sogenannte Nullwerte, das heißt es wurde kein Ort angegeben, ebenfalls zu einem Eintrag zusammengefügt werden. Da man am Gewinnspiel nur einmal teilnehmen darf, möchten wir nun alle Personen, die mehrmals teilgenommen haben, nur einmal im Ergebnis anzeigen. Wir wenden distinct somit auf mehrere Spalten gemeinsam an, und zwar auf Ort, Vorname und Nachname. Die Überprüfung auf Duplikate erfolgt dann genau auf diese Spaltenkombination. Daher scheint Frau Sarah Weiß aus Klagenfurt nur mehr einmal im Ergebnis auf. Wie wir sehen, gibt es zwar auch zwei Personen mit dem Namen Dieter Schwarz, die am Gewinnspiel teilgenommen haben, jedoch werden diese nicht zusammengefasst, da einer in Graz und einer in Villach wohnt. Auch die unterschiedlichen Teilnehmenden aus Wien scheinen weiter in der Ergebnisliste auf. Zusammengefasst wird nämlich nur, wenn alle angegebenen Spalten die gleichen Werte besitzen. Wir haben nun eine redundanzfreie Ergebnistabelle ermittelt. Sie enthält also keine Duplikate. Das war auch schon alles für diesmal. Wir wissen nun, wie wir das Schlüsselwort distinct anwenden können, um damit unsere Ergebnisse redundanzfrei, also ohne Mehrfacheinträge, zu gestalten. Bis zum nächsten Mal!